Ich bin Peppa Wutz. Das ist mein kleiner Bruder Schorsch. Das ist Mama Wutz. Und das ist Papa Wutz. Peppa Wutz. Schnee. Peppa und Schorsch sind heute sehr aufgeregt, denn es schneit. Mami, dürfen wir jetzt raus in den Schnee? Ja, aber es ist sehr kalt draußen. Zieht euch bitte warm an. Hurra! Vergesst aber bitte auch Mützen, Handschuhe, Schals nicht. Es ist sehr kalt draußen. Peppa und Schorsch müssen Mütze, Schal und Handschuhe tragen. Los geht's, Schorsch. Peppa und Schorsch machen Fußstapfen in den Schnee. Peppa und Schorsch machen gerne Fußstapfen in den Schnee. Oh je. Das ist nicht lustig. Schorsch, ich mache einen Schneeball. Vorsicht, Schorsch, Peppa macht einen Schneeball. Peppa und Schorsch haben einen Riesenspaß im Schnee. Schorsch, komm zurück, du Babyschweinchen. Oh weh, dieses Spiel ist wohl ein bisschen zu rau. Entschuldigung, Schorsch. Schorsch, wir bauen einen Schneemann. Peppa und Schorsch bauen einen Schneemann. Zuerst den Körper. Schorsch, das ist der Bauch vom Schneemann. Dann bekommt der Schneemann einen Kopf. Jetzt braucht er Arme und Augen und einen Mund. Schorsch hat Stöcke für die Schneemannarme gefunden. Peppa hat Steine für die Schneemannaugen und den Mund gefunden. Jetzt das Gesicht. Jetzt fehlt nur noch eine Nase. Peppa hat eine Möhre als Nase für den Schneemann geholt. Der Schneemann sieht sehr zufrieden aus. Ihm ist höchstens ein bisschen kalt. Dem Schneemann ist zu kalt. Ich glaube, er friert. Schorsch hat Anziehsachen geholt. Die halten den Schneemann schön warm. Jetzt trägt der Schneemann Mütze, Schal und Handschuhe. Mama und Papa, schaut mal her. Auch Mama Wutz trägt Mütze, Handschuhe und Schal. Das ist der schönste Schneemann, den ich je gesehen habe. Papa Wutz sieht recht verfroren aus. Er trägt weder Mütze, Schal noch Handschuhe. Hatschi! Papa, warum trägst du nicht Mütze, Handschuhe und deinen Schal? Ich weiß nicht, wo sie sind. Ich kann sie nirgendwo finden. Ich weiß wohl, wo Papas Mütze, Handschuhe und Schal sind. Mütze, Handschuhe und Schal von Papa Wutz trägt der Schneemann. Oh!